Bitte warten Sie auf den nächsten Bus. Dies ist eine automatische Ansage. Estan en el bus. El segon, no. El mateix bus que nosaltres hem fet. Jo dic que no. Sí, i sortim aquí de les 7, seran 2 hores, 7, 8, 9. Evening of the flight, thank you. Passengers, your captain speaking. My name is Island Angel, my right hand side, my colleague. On behalf of Austrian Airlines A320, congratulations for this Good evening, dear guests with an Austrian Airlines. I would like to welcome you on behalf of Austrian Airlines and your Starline flight to Barcelona. The flight time will be 1 hour and 55 minutes. My name is Martin Cooper, stalking on your person together with my colleagues. Our aircraft has 8 emergency exits, 2 in the front, 4 over the wings, and 2 horsemen. Please fasten your seatbelt and pull it tight. Make sure the back of your seat is in its full upright position. Your tables. Der macht halt jetzt kaum noch, aber das hat wir hatten einzig schon mal mit. Hast du gefragt? Ja, natürlich. Ja, es wird die einen Markt, ja, aber es ist so. We will shortly serve your hot meal by door to go in business class, and we invite all guests traveling in economy class to have a look at the Austrian Melangerie menu card. Also note our Melangerie specials. Was machst du? Hast du ihn nicht gehabt? Nein, das ist einfach so toll du hast, ich habe keine Ahnung, ob ich
wecke, wenn ich am nächsten Tag weiß, dass etwas ganz Wichtiges ist. Dann mache ich. Ich habe schon gefragt, wie diese Informationen Ja, so wie es geschrieben ist, ist es mehr gedacht für mich, dass wir das so kennen. Das ist quasi so ein Workshop. Ja, habe ich gesagt. Vor der Partie wieder drauf. das will ich nicht mehr so lange Zeit lang, wenn das checkt auf und dann sie kommt morgen jetzt oder du brauchst Zeit und Fliegen. Das ist so oh Mann, das macht mir, dass du da in 3 Tagen nicht gefunden hast. Ich habe mir schon ein paar Gedanken gemacht, aber noch nicht damit. Sie hätten nichts dagegen, um das Date noch etwas wegzukommen. Sie sind ja auch hier, die übernehmen die Visum. Dear guests, we are now approaching Barcelona. Please return to your seats and restore your carry-on baggage as well as laptops and other heavy items. Aber es ist ja, es dreht sich ab, er fliegt hier wieder ein bisschen gemütlich, weil das kein reiner Seitenflug war, sondern es war halt Privat, ja, also es muss nicht stehen, es muss ja Kunstwahr sein, aber der hat einfach, ich meine, Bring your seatbelt to an upright position, move the tray table in front of you and open all window shades. Please make sure that your seatbelt is securely fastened. Have another look at the safety card. In case of an emergency, all your hand luggage must remain on board. Der Alex bastelt wahnsinnig viel, der bastelt mehr Sachen mit drin. Er macht schon Sachen mit drin, Designs. Also er steht so übertrieben, aber der Alex macht deutlich mehr Detail-Sachen. Ich meine, ich habe zum Beispiel das Wabikusa gemacht, ja, da habe ich mir sehr mehr Elektronik basteln, dass ich obwohl ich das elektrische gemacht habe, das ist sehr theoretisch. Aber das kommt noch, das wird noch wieder mehr werden. Naja, mit dem Wer kann so mal eine Television machen? Aber mein Material ist ja ganz anders und mag alles, was ich schweißen, flexen kann. Also das lieber etwas weniger in diesen Filigranen. Das ist etwas, das ich sehr gerne mache, mit dem meine Probleme lösen zu wissen oder ähnliches. Ja. Aus der Werkstatt gegeben, aber das haben wir jetzt in letzter Zeit einfach gemacht, wirklich Autos restauriert, selber gebaut, wir haben unseren Wagen gebaut. Ich höre nicht so, da tut ich mir das Herz und das zu, wenn wir solche Sachen machen und ich habe in letzter Zeit wirklich auch keine Zeit dazu. Zu wenig Zeit dazu. Ja, das ist für mich auch der perfekte Auftritt. Das versteht viele nicht, aber es ist eine ganz andere Tätigkeit. Ich mag es auch handwerklich tätig zu sein. Es ist ein sehr, Please sehr remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt signs have been turned off.